Hallo miteinander, herzlich willkommen beim Green Gaming Let's Play Together Minecraft. Ich bin der Green X5 da mit dem Bobby. Ja, Hallo. Genau, in der Monsterfalle. Da mit dem, ja, Pfeil im Kaktus und dann, ja, genau. Was kann ich noch sagen? Genau, da mit der Monsterfalle haben wir ja schon lange wollen machen. Wir könnten auch noch einen zweiten Stock drauf machen, aber ja. Das ja, weil dann mehr Monster kommen, da mit der Kiste machen wir halt später dann fertig. Ich würde sagen, wir graben einfach da höher Ruhe, machen ein paar Leitern hin. Und dann wie so ein Stock da drauf, oder? Ja. Ja, easy. Es fährt eh höher an, als man da sieht. Ja. Machen wir da den Boden? Nein, es darf zwar nicht zwei hoch sein. Machen wir da den Boden. Weil sonst haben wir zu wenig, ich habe zu wenig Leiter dabei, sonst. Wow. Wir können noch craften. Craften, ja nein, es geht schon so. Es geht gerade. Geht's überhaupt? Es geht wirklich gerade. Komm schon, komm schon. Komm, mach da das Ding weg, der behinderte Block. Hä? Wo stehe ich? Auf dir aber irgendwie, what the hell? Wir sind ineinander drin gewesen, so. Ja, sagen. jetzt habe ich noch eine Leiter, gut, jetzt langt's genau. Wow, ich habe keine. Ah, doch, ich Ja, schieb mich nicht vor. Ja, schieb mich nicht immer runter. Aber hey, jetzt dürfen wir ja nicht gerade hinterher graben, oder? Sonst kommen wir zu weit unten raus. Aber, Oder zu weit oben. Oder schauen wir einfach, gehen wir mal hinterher. Da Ich glaube, wir sind eins zu hoch sogar. Zu hoch. Ja, nehmen wir da mal das Boden weg. Ja, aber look, Jetzt. Wir machen ja eh Glas und. Ah ja, eins höher sind wir. Fuck, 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 fuck! Wieso kommt ich einfach da raus? Aber bin ich irgend. Nein! What the hell? Oh, Ja, keine Ahnung. Ich bin einfach. Es hat verdammte Strömung dort. Ja, komm mal deine Items holen. Ich glaube, das meiste hat überlebt. Ja, hoffen wir's. Ja. So eine Verarschung, ey. Aber da kommst der Strömung kommst du ja wirklich fast nicht. Das ist noch gut gebaut. Und dann, wenn du im Lava bist, dann schwimmst du natürlich auch, oder? Dass du nicht untergehst und dann drückst du ins Lava und dann du verreckst einfach. Und du kannst irgendwie auch nicht runter, weil er kommt bei dir so rum, wenn er verletzt wird. Keine Ahnung. Das ist auf jeden Fall recht krass, als Mensch, die Falle. Jetzt wollen wir schauen, ob ich meine Items kann zusammenlesen kann. Sonst wäre es ein bisschen mühsam. Und wir haben sonst noch ein paar Pläne in die Hölle, genau. Und so einen behinderten Crafting, nein, Zaubertisch machen, aber von dem müssen wir ja in der Hölle gewesen sein, glaube ich. Und so Brauing, genau. Wir können ja noch Zeug brauen. Weißt du, das Zeug, das du schon alles schon lange kannst machen, habe ich voll noch nie ausprobiert. Ich habe recht viel Zeug verloren. Ah, verdammt. Ich habe keine Schaufel mehr. Ah, kannst. Ah nein, ja, noch eine. Nein, und ich habe keine Eisen dabei, sonst nehme ich mich extra Kleise mit. Dass das nicht passiert. Wieso bist du jetzt eins runtergegangen? Weil wegen dem Boden, der ist nicht so hoch. Ja, klar. Klar, natürlich. Hä? Klar. Hey, welche Richtung müssen wir? Einfach geradeaus. Du machst schon richtig. Aber schau, was da ist. Was der kommt. Oh mein Gott, ja. Wir sind so hoch oben. Aha, es ist unten dran. Nein, schau, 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 komm mal da hinten. Ich sehe, es Ja. ist unten dran. Komm da hinten. Da rüber. Da siehst du schön, wo das wir Monsterfälle gebaut haben. Ja. Ey, what the fuck? Wieso? Was war das gewesen? Verdammte Sprintleiterei. Gar nicht gemacht. Ja, auf jeden Fall haben wir ja da voll so Monsterfarm gebaut und so. Das war verdammt mühsam gewesen, weil es nicht Platz hatte. Ah. Da haben wir alles von Hand gebaut, alles so verdammt lang. Ja, da wird jetzt halt mühsamer, aber schau dir, was es bringt. Es hat jetzt schon verdammt viel Dinger, Zombies, nein, Skelett und so. Du weißt schon was, so Viecher halt Ja. einfach. Es ist halt so. Und nein, wir haben noch nicht auf 1.2 updated, aber es ist gerade ist rausgekommen heute, ja. Wir wissen es. Sogar ich weiß es. Ja, das ist wirklich, da habe ich mich gefragt, dass du das schon weißt. Aber es ist schon länger heute, also einfach seit heute ist es draussen. Der RxJ hat aber schon, ja, länger etwas gesagt, aber der. Hä, what the fuck? Ja, es steht dann auch, wenn sie es veröffentlichen. Ja pff. Ja pff. Ja. Ja pff. Ich gang mal dann ihre Items auflesen. Ja, easy. Gell, jetzt sind wir ja über dem Spawner. Wir dürfen da einen eigentlich keine Fackeln machen. Hä? Machen wir die Fackeln wieder weg da. Sonst spawnen möglicherweise weniger so, ja, genau, so Viecher und so. Heftig. What the hell? Wieso hat's jetzt so viel Cobblestone? Hast du da irgendwie dich entleert oder so? Nein, die sind abgefallen. Es sind ja nicht viele. Ja. Schon easy. Wir könnten den Gang. Sieben, glaub. Ja, nein, machen wir jetzt einfach mal. Machen wir mal bis das Ende von der Monster fallen. Ah, verdammt, bei mir funktioniert Shift nicht mehr. Jetzt weiss ich wieso. What the fuck? Wie viele Zombies hat's da? Ah. Kannst du mir mal helfen oder so? Nein. Meinst du, ich komm dort runter? Nein, das ist Ich nicht. bin doch kein Selbstmörder. Komm nicht runter, Mann. Da überlebst du nicht. Vor allem du nicht. Hey, dort hat's noch einen Helm. Wow. Was so. Ah, jetzt ist er weg. Der ist so halb in der Lava geschwebt. Huch. Du Hä? hast deinen Helm. Ah ja, du hast deine Rüstung Verdammt. verloren. Nein, die Schuhe habe ich noch. Jetzt gerade wieder gefunden. Aber ja, es ist schon ein bisschen Zeug verloren. Aber ja, egal. Das Monsterfallen funktioniert auf jeden Fall eigentlich recht gut, wenn mal die Monster kommen. Weißt du, ich habe so einen behinderten Mod installiert und jetzt habe ich mir das Schleichen auf Kontroll da und Sprinten aufs Shift. Und dann Sprinten nicht auf Shift, aber irgend so etwas Ähnliches. Und das ist hure mühsam. Jetzt drücke ich immer Shift und dann sau sie einfach so hure schnell drüber weg. Der verarscht sie so. Bis wohin geht die Monsterfalle? Was machst jetzt du? Machen wir es drei breit oder was? Nur da, über dem Spawner. Ah ja, das ist gut. Ja, das ist voll gut. Was natürlich auch geil wäre, wenn wir so verdammte Plattform würden machen. Aber eigentlich könnten wir auch die Monsterfarm noch erweitern jetzt. Mit einem zweiten Stock. Wo der gesamte Stock einfach flach ist und dann einfach so Löcher drin und so, oder so, ja. Also, dass es einfach runtergeht wieder. Ja, eigentlich. Wäre doch gescheit. Bist du auch so voll? Ich kann Nein. gar nicht mehr aufnehmen. Ich habe extra mein Zeug abgegeben vorher. Also ja, da mache ich ja immer vor den Parts. Ja, aber es Ah, droppt verdammt, fast jetzt habe ich schon den Shift gedrückt. nichts. Die Monster droppen ja fast nichts. Ah! Also, es kommt nichts an, aber es ist Hey, ich muss die Tastenbelegung so etwas von ändern. Da passiert mir die ganze Zeit, Mann. Wirklich, ich drücke immer Shift. Da kannst du vergessen, dass das funktioniert mit Kontrolle. So eine Verarschung, ey, echt. Wow, aber das sieht noch geil aus. Wo bist du? Beim Du bist so still. Sammelpunkt. Oha. Krass. Yeah. Jetzt könnte man da einfach so irgendwie einen Stützpunkt einrichten und da ein bisschen rumhängen. Oder machen wir noch Gang auf die Seite? Auf jede Seite noch einen. Ist gut. Ja. Okay. Aber ausleuchten kann man es wahrscheinlich nicht wirklich, sonst ja. Geil, da haben jetzt wieder irgendein Raum oder so. Schon klar gewesen. Schon geil, wie alle Cobblestones das Gleiche nutzt. Ein zweiter Stock Monsterfalle wäre zwar schon geil, aber eigentlich braucht man es ja wirklich nicht. Aber trotzdem. Okay, das wäre schon geil. Jetzt wärst du fast wieder runtergefallen. Das passiert zu schnell. Hey, stellst du dich irgendwie immer stumm oder so? Nein. Oha, Aber ich bin ein bisschen aufs Tier bekommen. Okay. Wenn du nicht ankommst zum Part zu machen, ja. Dann, Ich bin immer an, aber du bist immer zu anderen Zeiten und sagen wir es mal so. Besser gesagt, immer dann, wenn ich ankomme, bist du plötzlich nicht mehr an. Ja, wenn ich am Gamen bin, bin ich nicht an. Oder du. Nein, ah, verdammt, jetzt schwemmt das Wasser nicht über. Aber geil, jetzt spawnen gerade hure viele Dinger natürlich, weil ich da stehe. Jetzt wollen wir mal schauen, wenn ich da rüberlaufe, ob die da sehen. Ah, nein, sie sehen es nicht. Aber das funktioniert ja trotzdem. Okay, es schwimmt zum Teil sogar gegenrichtig, aber das funktioniert einigermaßen. Ja, da ist noch Glas, gut. Wie viel Licht gibt so ein Fackel? Der macht den ganzen Raum unten dran hell. Heftig. Ja, gehen wir da noch ein bisschen Minen da ab. Weißt du, wenn du da in die Dinge Irgendwo. runtergehst, das ist verdammt krass. Wenn du den Spawner runtergehst, das ist verdammt riskant, aber ich habe es jetzt einfach zweimal überlebt. So knapp. Ja. Was machen wir jetzt? Das ist geil, da muss ich sagen. Wir könnten doch da noch ein bisschen Minen da ab, irgendwo. Da. Gehen wir da rüber grad. Da, wo ich jetzt bin. Da hat ja grad so einen geilen Ausgang. Come on. Hinter dir. Wo bist du? Da. Ah, verdammt. Okay. Ich weiß noch nicht, ob ich das richtige Zeug dabei habe. Also, ja. Wo gehen wir einfach irgendwo da hinterher? Nein, ich habe mein Brot verloren. Und er hat Verbindung verloren. Wahrscheinlich, so wie es aussieht. Darum würde ich sagen. Was ist da dort oben gewesen? Ist das ein? Ah, das ist sehr gut. Dann würde ich sagen, machen wir kurz eine Pause. Vielleicht finden wir bis dann ein Brot oder so. Bis dann. So, wieder zurück und jetzt, ja, hat es bei mir auch einigermaßen geklappt. Moment, ich muss da schnell so. Ja. Und es funktioniert definitiv verdammt gut mit dem Ding. Es spawnen jetzt hure viel Skelett. Ich habe jetzt schon 63 Knochen und 20 Pfeile. Oh. Nicht schlecht, hä? Aber wirklich die ganze Zeit spawnen, wenn man da steht, das macht einfach. Das ist auch eh hure fies, wenn du einen Spawner entdeckst und die gehst, kommen die ganze Zeit hure viel neue. Und sonst eigentlich nicht. Ja, was machen wir jetzt da genau noch? Ah, meine, genau. Dort oben hat es Eisen gehabt und so. Geht doch wieder Ruhe. Welche Richtung? Links, rechts? Rechts ist der Ding, der, ja. Dort, wo wir vorher sind, ja, und ja. Wir brauchen ja Zeug. Da haben wir gedacht, können wir da gerade nichts machen, da genau. Und da ist auch noch irgendwo der Canyon. Und da unten, musst du jetzt mal da hinten kommen. Da sind wir ja schon gewesen, Wo bist du? Über der Monsterfarm rechts. Am rechten Rand von der Monsterfarm nachher. Da hinten hat es eine Schlucht eben, wo wir schon gewesen sind. Aber irgendwie sind wir da nicht ganz gewesen. Komm doch jetzt. Ja. Ah, da, ja, da. Ich hab's gefunden. Hab's gefunden. Da sind wir ja gsi zum Bau von der Monster Farm. Da hat es auch da Eisen, was ich gemeint habe, zum Beispiel. Komm. Platsch, platsch. Flatsch. Da sind wir auch schon gsi. Aber ja, keine Ahnung. Gehen wir mal. Okay, da sind wir wirklich schon gsi. Aber da hat es Kohle, wo wir nicht abgebaut haben aus irgendeinem Grund. Aus irgendeinem Grund. Keine Ahnung, was für ein Grund. Ah, ich verstehe bei dem Lied immer "Relax Your Bobby", aber das heißt, glaube, Body oder so, keine Ahnung. Okay, vielleicht sollten wir. Ah nein, also da sind wir ja schon gewesen. Vielleicht sollten wir noch anders hin. Was soll jetzt das? Schöne Stege, drauf oben ein Eisen und es ist nicht abgebaut. Und wir sind da schon gewesen, so eine Verarschung, ey. Vielleicht, ich würde sagen, laufen wir jetzt einfach mal irgendwo hin, bis es noch nicht beleuchtet ist. Ich habe nicht mehr so viel Fackeln, aber trotzdem. Aber auch dort, wo wir gewesen sind, wir haben es überhaupt nicht abgebaut irgendwie. Das Zeug ist hure schlecht. Ah, da ist die Stege, hä? Ja, ich kann dir sonst noch einen Stack Fackeln geben. Ja, das ist gut. Okay, dann gehen wir da am besten weiter. Wo könnte man da durch? Gehen wir einfach mal irgendwo durch. Das kommt schon gut. Da, ja, da bin ich, glaube, auch schon ein paar Mal gewesen, aber wir haben es nie erkundet wirklich. Es hätte, glaube ich, recht viel geiles Zeug gehabt. Es hätte gehabt. Es hat überall immer so riesige Kohlenadern. Das ist schon hure schlimm. Relax your Bobby. Ja, ich könnte auch mal ein bisschen gehen. Was? Ah, Wow, ey. Ist jetzt. Schau, das ist jetzt wieder Skype. Das ist ja so ein. Was? Ja, jetzt, es hat hure gelaggt, stimmt. Ja, keine Ahnung. Ah, das ist ein Sack. Ja, da. Was? Ah, da unten hat's. Da. Ja, Ah, nein, das easy. ist auch Sack. Ach. Okay. Aber es hat. Vielleicht hier auch noch runter. Da ist Sackgasse, fuck. Ja, ist dir das schon mal aufgefallen? Da hinten können wir noch rüber. Gehen wir runter. Was? Erz kommen manchmal nur so einzeln vor oder zweifach. Aber da stimmt eigentlich gar fast nie. Ja. Meistens musst du dann noch ein bisschen Cleanstone abbauen und dann kommt noch ein bisschen Führen. Ja, und hintereinander hat es so oder so meistens extrem viel gerade. Also vor allem Ja, aber Kohle. manchmal Kohle? sind sie so diagonal aneinander, dass man sie nicht sieht. Ich würde Oder? sagen, da rechts. Nein, nicht dort, jetzt sind wir, glaube, schon gewesen, aber da rechts ist noch nichts. Gut, das war eine gute Wahl gewesen. Das ist wirklich noch nichts. Und es ist ja keine Sackgasse, die gerade wieder aufhört. Gut. Yes. Ah, okay, es ist eine Sackgasse, die gerade wieder aufhört. Ah, aber es hat viel Kohle. Es geht gegen auf. Die hören meistens auf. Ja, ausser es geht in eine größere. Oh, ah, hey, jetzt ist der Part schon wieder so lang. Schon wieder hure am Überziehen sind wir. Aber das ist schon hure praktisch. Jetzt mit der schnellen Internetverbindung läuft es immer voll fließend. Und dann zusätzlich noch, dass man nicht immer muss aufhören nach 15 Minuten Parts, das ist einfach völlig frei so. Ja, Aber ich würde sagen, sobald ich da das letzte mal auf. Kohlen abgebaut habe, hören wir auf und dann, ja, machen wir vielleicht noch einen Part, wo wir noch ein bisschen mehr meinen, je nachdem. Und nein, wir können nicht zuerst schauen, was ihr dazu meint. Aber würde ich sagen, ciao zusammen, bis in einem anderen Part. Ja, ciao zusammen.